Charlie, rat mal, wo mir endlich Haare wachsen. Um Himmels willen, Mann, ich esse gerade. Siehst du hier, ich krieg einen Schnurrbart. Oh ja, sieh einer an. Hey, cooler Hut, wem gehört der? Dir. Echt? Ja, passt gut zu deinem Schnurrbart, Alter. Also, mir ist gerade was aufgefallen. Ich fühle mich schuldig, weil du deine Hochzeit mit Mia abgesagt hast, damit ich nicht ausziehen muss. Aber als ich dann ausgezogen war, hast du sie nicht angerufen. Na und? Weißt du, warum du sie nicht angerufen hast? Weil dein ganzes Ich will nicht, dass mein Bruder auf der Straße sitzt, Geschwalle, eine willkommene Ausrede für dich war, um Mia nicht heiraten zu müssen. Das denkst du also, hä? Ja, das denke ich also. Das denkst du also. Hörst du schlecht? Ja, das denke ich. Tja, dann, denk nochmal nach. Gib's zu, Charlie, ich hab mir umsonst die Mühe gemacht, dir Torte und Hut zu kaufen. Wir haben Torte? Wir hatten. Bertha hat sie gegessen. Und warum hat er eigentlich deinen Hut auf? Ich hab ihn ihm geschenkt. Ich hab den Hut aber für dich gekauft. Und ich hab ihn Jake geschenkt. Du kannst dich wohl an gar nichts binden. Es ist doch nur ein Hut. Nein, es ist ein Symbol. Wofür? Für... Okay, es ist nur ein Hut, aber deshalb kannst du trotzdem nur dir selbst die Schuld für dein jämmerliches, einsames Dasein geben. Und du kannst trinken, spielen und vögeln, solange du willst. Eines Tages wirst du es einsehen müssen. Trinken, spielen und vögeln. Ach, weißt du, ich muss mir nichts ansehen, was ich mir nicht ansehen will. Und ich muss auch nichts fühlen, was ich nicht fühlen will. Und dazu gehören auch Moms Wodka-Titten. Wer ist dieser Wodka-Titten, von dem du da redest? Ist dein Essen. Mein Name ist Gatiten. Wodka-Titten.